Hallo Church. Wir Hallo, haben ihr Lieben. Mega gute Nachricht. Wir haben dieses Weekend wieder Live Celebration nach langer Zeit Online Celebration. Das heißt, Freitagabend den 20s, Samstagabend den Youth Planet, Sonntagmorgen Kids Church 180, 9.30 Uhr, 11.30 Uhr, 5 Uhr und auch 7 Uhr. Ja, und wir haben alles super geplant. Schaut mal, es ist abgeklebt, schön die Felder, damit wir auch richtig den Abstand einhalten können. Ja, wir hatten letzten Sonntagabend bereits ein Soft Opening mit diesen Feldern und die Leute waren mega überrascht, weil das ist der Vorteil der großen Samsung Hall. Wir haben wirklich viel Raum, dass man sich nicht in die Nähe kommt und wirklich sich auch wohlfühlt in dem Sinn. Und es war ein mega cooles Setting. Ich möchte allen Leuten Danke sagen, die das Klebeband verklebt haben. Das war ein Mordsaufwand und du wirst auch nächsten Sonntag merken, wir haben in der Celebration Hall und auch in der Loft genau solche Felder. Susanne, wir haben zwei Angebote, damit wir alle genügend Platz geschafft haben. Ja, genau. Das eine, das ist in der Samsung Hall, wie wir es eigentlich gewohnt sind. Und das andere ist in der Loft oben. Da gibt es auch Live-Worship mit Gitarre, so eher den Unplugged-Style. Und wir laden dich einfach von Herzen ein, wieder live dabei zu sein. Also zwei Optionen, die Loft mit Unplugged Worship ein bisschen und dann die Halle ein bisschen lauter und wilder. Aber das Coole ist effektiv, das Social Distancing haben wir eingehalten und das ist der Vorteil von unserer Halle. Wir haben genügend Platz, dass du dich wirklich mega wohlfühlst und ich freue mich, euch wieder live zu sehen. Das war schon lange, lange her. Und natürlich mit Anmeldung. Bye bye. Tschüss.